Kennst du das? Du stellst dich vor und 2 Minuten später weiß niemand mehr deinen Namen? Das passiert so oft, echt verrückt. Und ja, manchmal sagen wir den Namen einfach viel zu leise. Oder noch schlimmer, man begrüßt jemanden, denkt, es ist eine neue Person und merkt später, wir haben uns letzte Woche schon gesehen. Das ist mir mal passiert. Boah, so peinlich. Ich habe die Person sogar 3-mal mit dem falschen Namen angesprochen. Das Gute ist, für einen guten Start braucht man gar nicht viel. Weniger ist oft mehr, finde ich. Ein Lächeln, ein klarer Name und eine kleine Frage zur Party, das reicht schon. Hey und hallo erstmal. Schön, dass ihr wieder da seid. Heute reden wir über Vorstellen auf einer Party, also wie man locker reinkommt, ohne Stress. Genau, wir machen das ganz praktisch. Wir erzählen kleine Geschichten, geben Beispiele und ja, ein paar Sätze zum Nachsprechen sind auch dabei. Nichts Kompliziertes, einfach Sachen, die man sofort nutzen kann. Also, fangen wir mit dem ersten Eindruck an. Nicht zu dicht kommen, ein Schritt Abstand ist gut und ein freundliches Lächeln. Blickkontakt kurz halten, aber nicht starren, ja? Und die Stimme ein bisschen lauter als normal, damit der Name ankommt. Ich sag oft so, hi, ich bin Tim. Und dann warte ich kurz, damit die andere Person auch ihren Namen sagen kann. Ich sag gern, hey, ich bin Julia, freut mich. Und dann hänge ich noch etwas Kleines dran, so ein Mini-Detail, zum Beispiel, ich liebe Kaffee oder ich bin neu in der Stadt. Das macht's persönlicher. Ja, so ein kleines Detail ist super. Nicht gleich Lebensgeschichte, nur ein Satz. Dann kann die andere Person leichter fragen, ach, neu in der Stadt, woher denn? Welche Fragen gehen am Anfang gut? Also klassisch, aber echt hilfreich. Wie kennst du den Gastgeber? Oder, gefällt dir die Musik hier? Das klingt simpel, aber es öffnet die Tür. Ich mag auch, hast du schon den Kuchen probiert? Oder, was trinkst du da? Ist das gut? Das sind Fragen zur Umgebung, also zur Party selbst. Das ist total entspannt. Lass uns mal kurz ein Mini-Rollenspiel machen. Ich komme zu dir rüber und sag, hi, ich bin Julia, die Freundin von Alex. Wie kennst du Alex? Und ich sag, ah, hi Julia, ich bin Tim, wir arbeiten zusammen. Ich freue mich immer, wenn Alex eine Party macht. Die Musik ist immer gut. Gefällt sie dir heute auch? Ja, genau so. Das ist locker, nichts Großes. Kein Interview, einfach ein kleines Ping-Pong. Apropos Interview, ich kenne Leute, die bereiten eine Liste mit Fragen vor. Also wirklich, so mit 10 Punkten. Für manche hilft das bei Nervosität, aber es kann auch ein bisschen, unnatürlich klingen. Total. Eine kleine mentale Liste, so 2, 3 Themen ist okay. Aber wenn man wie ein Fragebogen klingt, dann fühlt es sich komisch an oder sogar ein bisschen unecht. Besser ist, auf das zu reagieren, was man sieht oder hört. Genau, so aus der Situation. Du siehst die Jacke und sagst, coole Farbe, steht dir gut. Oder du hörst die Musik und fragst, weißt du, wie der Song heißt? Das ist spontan und wirkt echt. Und für alle, die schnell nervös werden, eine einfache Struktur hilft. Erst Name, dann ein Mini-Detail, dann eine Frage zur Party. Fertig. Das kann man ohne Zettel im Kopf behalten. Thema Namen, ganz wichtig. Wenn du den Namen nicht verstanden hast, frag sofort nach. Sorry, wie war dein Name nochmal? Oder ich hab's nicht ganz gehört, kannst du das bitte wiederholen? Ja, besser direkt klären, als später peinlich tun. Und ein kleiner Trick, den Namen kurz wiederholen. Sowas wie, Lea, freut mich, Lea, das hilft dem Kopf echt viel. Oh, ich hab mal jemanden 3-mal falsch genannt, so wie du vorhin meintest. Ich dachte, er heißt Martin, aber er hieß Marvin. Am Ende habe ich gelacht und gesagt, du, Entschuldigung, ich hab's verdreht. Das hat die Stimmung sogar gelockert. Ja, Humor hilft. Und wenn du den Namen komplett vergessen hast, kannst du auch sagen, Mist, wir haben uns eben vorgestellt, aber ich hab's wieder verloren. Wie war dein Name? Das ist ehrlich und freundlich. Reden wir kurz über sensible Themen. Auf Partys lieber nicht sofort fragen, wie alt bist du? Bist du Single oder willst du Kinder? Das kann schnell zu privat sein, naja, und die Stimmung kippt. Genau, Kontext ist wichtig. Wenn die andere Person so etwas selbst anspricht, okay. Aber am Anfang lieber leichte Themen, Musik, Essen, Stadt, Hobbys, Reisen in der Nähe, solche Sachen. Und noch was. Fragen zur Herkunft sind auch heikel. Also dieses, wo kommst du wirklich her, kann doof klingen. Besser ist, in welcher Stadt lebst du oder bist du aus der Gegend? Ja, und wenn du unsicher bei der Aussprache eines Namens bist, frag freundlich. Wie spricht man deinen Namen? Das zeigt Respekt. Ich mag das selbst, wenn Leute so fragen. Was sagst du zu Duzen und Siezen? Auf Partys ist Duzen meist normal, oder? Ich frag manchmal, wollen wir uns duzen? Das klärt's in einer Sekunde. Mach ich auch so. Ein kurzes, sollen wir du sagen, ist freundlich und leicht. Die meisten lachen und sagen, klar, gern. Kleiner Baukasten für Sätze, okay. 1, hi, ich bin Tim, freut mich. 2, wie kennst du die Gastgeberin? 3, bist du schon lange hier oder gerade erst angekommen? Das sind sichere Starter. Und noch ein paar, was machst du gerne am Wochenende?
Hast du einen Tipp für gute Cafés in der Nähe? Oder was hörst du für Musik? Das sind offene Fragen, also keine Ja-Nein-Fallen. Wenn jemand sehr kurze Antworten gibt, so nur Ja oder Nein, dann vielleicht keinen Druck machen. Du kannst auf die Umgebung gehen, die Lichter sind schön, oder? Oder du beendest freundlich, ich hol mir mal was zu trinken, wir sehen uns später. Genau, elegant rausgehen ist auch eine Kunst. Sag, war nett, kurz zu quatschen, bis später. Und dann wirklich später nochmal Hallo sagen, wenn's passt. Das ist höflich und locker. Was ist mit Gruppen? Also wenn 3 Leute zusammenstehen. Ich gehe seitlich ran, lächle und warte auf eine kurze Pause. Dann sage ich, hey, ich bin Tim, darf ich mich kurz dazu stellen? Das ist super. Und wenn die Gruppe ein Thema hat, spring nicht sofort um. Stell erst eine kleine Frage zum Thema der Gruppe. Danach kannst du, langsam wechseln. Manche haben Angst, dass sie langweilig wirken. Aber ehrlich, kleine Details sind genug. Sowas wie, ich koche gern Pasta oder ich lerne gerade Spanisch. Das gibt sofort Gesprächsstoff. Ja, und wenn die andere Person sagt, ich mag Sport, frag nach, welche Sportart. Wie oft machst du das? Aber nicht wie ein Verhör, sondern mit echter Neugier. Ein kleines Lächeln hilft. Noch ein Fehler, den viele machen, zu lang reden über die Arbeit. Arbeit ist okay, aber kurz. Lieber fragen, und was macht dir daran Spaß? Das macht es persönlicher und freundlicher. Genau. Und wenn man über Gefühle redet, schön vorsichtig. Manche Leute hatten einen stressigen Tag oder Ärger in der Familie. Ein bisschen Feingefühl, also erst sehen, wie die Person reagiert. Ich habe noch einen Tipp für schüchterne Menschen. Stell dich in die Nähe vom Buffet oder von der Bar, da hat man sofort Themen. Das Brot ist warm, die Limo ist lecker, willst du auch was probieren? Das ist so ein natürlicher Start. Ja, Essen verbindet, haha. Und Musik auch. Du kannst fragen, kennst du die Band? Oder hast du eine Playlist-Empfehlung? Viele fangen da richtig an zu erzählen. Wenn du merkst, du redest zu viel, mach eine kleine Pause und frag, und bei dir, so gibst du Raum. Das fühlt sich fair an und macht die Stimmung leichter. Oh, noch ein Mini-Rollenspiel, aber diesmal mit einer kleinen Panne. Hi, ich bin Julia, wie war dein Name? Du, Tim. Cool, Tom freut mich. Oh, Mist, Tim, sorry. Und ich, alles gut, passiert ständig. Du, danke. Und dann gehen wir einfach weiter im Gespräch. So bleibt es entspannt. Was ist, wenn man wirklich gar kein Thema findet? Dann beschreib einfach, was jetzt gerade ist. Sowas wie, die Lichter draußen sind schön, die machen so eine warme Stimmung. Oder, ich mag, dass hier alle so freundlich sind. Das klingt vielleicht simpel, aber es ist genau richtig. Dadurch entsteht ein Gefühl, nicht nur Fakten. Menschen reagieren auf Stimmung, nicht nur auf Infos. Und wenn du merkst, jemand ist auf Krawall aus, also will streiten über Politik oder Geld, dann freundlich ausweichen. Sag, spannendes Thema, aber heute will ich leicht reden. Und dann ein anderes Thema anbieten. Zum Schluss noch Kontakte tauschen. Wenn das Gespräch gut war, sag, wollen wir in Kontakt bleiben, vielleicht auf E-Mail oder Insta. Oder ich schreib dir mal, okay? Ohne Druck, einfach locker. Ja, kein Drama, kein Muss. Und wenn du die Person später wieder siehst, mach einen kleinen Callback. Sowas wie, hey, du bist doch die Person mit dem Pasta-Rezept. Das gibt direkt ein warmes Gefühl. Fassen wir kurz zusammen, ohne Stress. Erst Name, Mini-Detail, Frage zur Party. Dann zuhören, nachfragen und kleine offene Themen wählen. Und wenn's hackt, auf die Umgebung zeigen und locker bleiben. Und Fehler sind okay, echt jetzt. Namen verwechseln, kurz stocken, sagen passiert. Wichtig ist, freundlich zu bleiben und weiterzumachen. Lächeln hilft immer. Wenn euch das geholfen hat, sagt gern kurz Bescheid mit einem Like. Und wenn ihr mehr von solchen praktischen Gesprächen wollt, abonniert den Kanal. Dann verpasst ihr die nächsten Folgen nicht. Genau, und schreibt uns mal, welche Sätze für euch gut funktionieren. Oder welche Pannen ihr hattet. Haha, danke fürs Zuhören. Bleibt entspannt und habt Spaß auf der nächsten Party. Bis zum nächsten Mal. Und ja, viel Erfolg beim Vorstellen. Ihr schafft das. Ciao.